Mensch, Maschine, Material, Methode, Mitwelt. Das Ishikawa-Diagramm wird auch Fischgräten-Diagramm, Ursache-Wirkungsdiagramm oder Cause-and-Effect-Matrix genannt. Es ist ein Werkzeug zur systematischen Ermittlung von Kernursachen zu einem Problem. Der Kopf repräsentiert den Fehler bzw. die Auswirkung. Die Fischgräten dagegen enthalten die Ursachen des Fehlers. Nehmen wir beispielsweise an, dass die Durchlaufzeit der Angebotserstellung in einer Bank zu lange dauert. Sie befragen ein Team von Experten, die an diesem Prozess arbeiten, warum die Durchlaufzeit so hoch ist. Nach einem Brainstorming mit dem Team werden mögliche Ursachen gesammelt und in die entsprechenden Gräten eingeordnet. Die Klassen oder Namen der Gräten können, je nachdem wen Sie fragen, variieren. Bei der Anwendung des Ishikawa-Diagramms im Management sind die Gräten Material, Mensch oder Maschine nicht so interessant. Money oder Management könnten besser sein. Nutzen wir die gleiche Fischgräte im Shopfloor, könnte das Team alles auf das Management und Money schieben. Hier wären die gleichen Kategorien für die Fischgräten nicht zielführend. Das Management ist schuld. Die bekanntesten Kategorien sind Mensch, Maschine, Methode, Material und Mitwelt. Je nachdem, wo das Werkzeug Anwendung findet, kann es Variationen in den Fischgräten mit 6, 7 oder auch 8 Ms geben. Zum Beispiel mit Messung, Money und Management. Vorweg noch einige Tipps. Vermeiden Sie Totschlagargumente wie Managemententscheidungen, Kundenanforderungen, Wetter oder kein Geld. Das führt Sie nicht zu den wahren Ursachen. Versuchen Sie messbare Kernursachen zu finden, indem Sie immer wieder fragen, warum? Bei der Betrachtung der Durchlaufzeit hat das Team diese Fischgräte erstellt. Falsche Bestände am falschen Platz. Warum? Fehler in der Vorproduktion. Warum? Barren nicht vorhanden. Warum? Managemententscheidung. Managemententscheidung ist ein Totschlagargument. Die da oben sind schuld, da kann ich nichts gegen machen. Hier hätte man bei Barren nicht vorhanden aufhören können. Mittelschwere Projekte können 3 bis 9 Monate dauern, je nach Komplexität. Schauen wir uns ein weiteres Beispiel an. Jetzt untersuchen wir diese Gräte. Vergessene Bänder. Warum? Fehlende IT-Systeme. Warum? Fehlerhafte Papierverwaltung. Auch hier ist es möglich, die fehlenden Bänder zu zählen. Was heißt fehlende IT-Systeme? Wollen wir jetzt neue kaufen? Gebt mir Geld und Zeit, dann kann ich alles lösen. Auch das sind Totschlagargumente. Und noch ein weiteres Beispiel. Die Programmfolge am Standort in Berlin ist nicht perfekt. Warum? Wegen der Materialverfügbarkeit. Warum? Wegen der kurzfristigen Liefertermine unserer Kunden. Programmfolge in München, die da oben sind schuld. Materialverfügbarkeit, die kann ich zu jedem Auftrag messen. Kurzfristiger Liefertermin. Soll ich jetzt den Kunden umerziehen? Der Kunde ist Gott gegeben, da kann ich nichts machen. Hier noch ein paar Tipps. Erstellen Sie eine klar formulierte Frage für Ihren Fisch und schreiben Sie diese an den Kopf. Gehen Sie zu dem Prozess mit einem fachkundigen Team. Suchen Sie gemeinsam in einem Brainstorming nach Ideen bzw. Ursachen. Jeder klebt nacheinander seine Idee auf die jeweilige Gräte im Fisch und beschreibt kurz, was gemeint ist. Sollte eine Karte in 2 Gräten passen, dann duplizieren Sie diese und kleben sie in beide Gräten. Sollte eine Idee zu 70% in eine Gräte passen und zu 30% in eine andere,
Dann packen Sie diese in die Geräte mit der höchsten Relevanz. Wenn möglich, versuchen Sie, die Kernursachen messbar zu machen, indem Sie immer wieder nach dem Warum fragen. Schmeißen Sie keine gute Idee weg, sondern parken Sie diese in einem extra Bereich. Sie könnte später zu etwas zu gebrauchen sein. Ah, okay. Ein Ishikawa-Diagramm sieht aus wie ein Fisch mit Gräten. Ein Fischikawa.